at your 1130 position, range 129. Copy, Delta Delta Tango, Alpha are cancelled and staying on your frequency. You may leave my frequency. For traffic information, you may remain on my frequency if you wish. Leaving frequency now for Hildesheim and squawking VFR, Delta Delta Tango, ciao. Correct, and I observe one traffic VFR at your 2 o'clock position, range 10 miles at 2,700 feet. Tracking, I think, inbound Hildesheim as well now. Watching out, Delta Delta Tango, schönen Tag noch, ciao. Okay, tschüss. Ryanair 116 Charlie, contact Norman. Hildesheim Info, Delta Echo Mike, Delta Tango. Echo Mike, Delta Tango von Hildesheim, moin. Delta Echo Mike, Delta Tango, Cessna P210, 8 miles south of the airfield, 5,000 feet for landing. Now, where was your departure airport? Speyer. Departure airport? Speyer. Echo Delta Romeo Yankee. Und Delta Delta Tango, welche Piste ist denn aktiv? Delta Tango, die Piste 07. Und habe ich das jetzt richtig verstanden? Echo Delta Romeo Mike? Yankee. Platz. Delta Echo Romeo Yankee. Romeo Yankee, das ist verstanden. Aber wie viele Personen an Bord? Eine Person, Delta Delta Tango. Hildesheim Info, Delta Mike, X-Ray Alpha, Delta, hallo. Mike X-Ray Alpha Delta, moin. Moin. X-Ray Alpha Delta, Tragschraube in 1000 Fuß und also zur Landung. Und die Delta Delta Tango kommt gerade aus dem Süden, noch 4 Meilen vom Platz, werde einen Direktanflug auf den 07 machen. Delta Delta Tango. Delta Tango ist verstanden. Mike X-Ray Alpha Delta, Piste 07. Piste 07 verstanden. Hildesheim Info, Delta Echo Kilo Charlie Whisky. Charlie Whisky, die 07 im Betrieb. 07 im Betrieb, nächste Meldung, Quereinflug 07. Und die Delta Delta Tango dreht jetzt gleich ein in den Endanflug zur 07. Delta, Delta, moin. Delta Mike Sierra Delta, Delta, Tragschraube mit 2 Personen aus Kammel, Meilen, westlich vom Karlsberg zur Landung auf der 07. Delta, Delta, verstanden. Delta Delta Tango, Endteil 07. Wind 120 mit 8. Delta Delta Tango, frei von bis, wo kann ich denn den Flieger für 3 Tage abstellen? Drinnen oder draußen? Drin wäre natürlich super.
Lieber rein. Jo. Wenn's geht. Wollen Sie mal vor bis zum Tower, kurz am Tower vorbei, die ersten Hallen so, und da müssen wir das mal irgendwo reinschieben. Alles klar. Mit Flugplan oder ohne? Flugplan bitte schließen. Delta Tango. Charlie Whisky am Kaliberg eindrehen, Querenflug, Piste 07. Delta Alpha Delta, gehe entlang des Mittellandkanals